immer weniger Respekt in Deutschland und das ist für mich ein ganz, ganz gefährlicher Punkt, weil wenn Respekt nicht mehr funktioniert, dann funktioniert eigentlich gar nichts mehr. Jo, dann kommen wir zum letzten Punkt, zu meinem absoluten Favoritenpunkt, Punkt Nummer 10. Buen dia und herzlich willkommen zu unserem Video Nummer 104, die 10 positiven Seiten Paraguays. Ich wünsche euch ganz, ganz viel Spaß beim Video. Bis dann. Die 10 positiven Seiten und der letzte Punkt ist mein absoluter Favorit. Den wusste ich so vorher noch nicht und wurde daher mega, mega überrascht und lohnt sich wirklich tatsächlich bis zum Schluss anzuschauen. So, wir fangen jetzt an mit Punkt 1. Die günstigen Steuern hier und eventuelle Steuerfreiheit aus Deutschland war für uns ein Grund, in dieses Land einzuwandern. Wir haben eine Firma gegründet. Das heißt, wir haben hier 10% Einkommensteuer und der Unterschied zu Deutschland ist, dass wäre die ganze Einnahme zusammengezählt, welche wir hier generieren, also nicht die aus dem Ausland, die aus dem Ausland sind steuerfrei, welche wir hier mit der Firma erwirtschaften und dann kann ich alles absetzen. Das heißt, wir haben dann eine RUK, also das ist eine Steuernummer und können dann alle Belege mit unserer RUK können wir dann einreichen und können absetzen. Das heißt beispielsweise, wir machen 10.000 Euro Umsatz im Jahr, habe dagegen 8.000 Euro Ausgabe. Das heißt, wir haben 2.000 Euro Gewinn, davon 10% Steuer, das heißt 200 Euro Steuer und die bezahle ich sehr gerne. Punkt Nummer 2, eine geringere Bürokratie als in Deutschland. Es ist so, ich lasse jetzt einfach mal stehen, die Vorgänge gehen hier doch recht zügig. Ja. Natürlich kommt es zu Verzögerungen durch Krankheit, beziehungsweise wenn dann irgendwie Weihnachten oder Neujahr dazwischen liegt. Aber im Vergleich zu unserem Heimatland Deutschland geht es doch recht zügig hier und man hat weniger eigentlich mit Behörde beziehungsweise mit irgendwelcher Auflage zu kämpfen. Ja. Sei es jetzt der Kamin, ja, die Diskussion jetzt in Deutschland. Oder ja, beim Hausbau etc. Also man geht hin, reicht den Plan ein vom Haus und ja, man darf bauen, man bekommt den Stempel. Aber nicht nur das, ja, beim Bau etc., sondern auch bei der Firmengründung. Auch da sind sie sehr, sehr fortschrittlich. Ja. Es gibt mittlerweile die digitale Aktiengesellschaft, das nennt sich dann eine EAS. Die haben wir jetzt zweimal gegründet, also wir haben hier 2 Firmen. Und wird halt alles digital gemacht und das sage ich halt auch immer wieder ein bisschen ein Stück weiter wie Deutschland, was ein ganz, ganz toller Punkt ist. Punkt Nummer 3, ja, die Menschen in Paraguay. Da könnte ich eigentlich ein separates Video drüber machen. Herzlichkeit, ja, Hilfsbereitschaft. Die Hilfe, was wir bisher erfahren haben, auch meine Frau, das ist unbeschreiblich und es ist für mich mega positiv, ja, positiv überrascht worden und mir wäre immer wieder bestätigt, ja, von der positiven Menschenenergie. Nicht alle Personen sind so, also muss man auch vorsichtig sein oder die einem Kleinen dann positiv erscheinen, aber es ist schon ein sehr, sehr großer Teil, ja, mit Hilfsbereitschaft, Herzlichkeit etc., Gastfreundlichkeit. Das ist schon ein riesen Punkt und ich liebe es brutal. Punkt Nummer 4, die einfache Einwanderung und Bedingungen zur Einreise hier ins Land Paraguay. War jetzt nicht wirklich der springende Punkt für uns, sondern es ist trotzdem positiv, gerade was man mitkriegt jetzt von anderen Ländern, dass die anziehen etc. pp. Mega Punkt, finde ich als positiv. Ja. Auch hier kann ich immer wieder eine Einwanderungshelferin empfehlen, die Evelyn Huber. Die haben wir genommen und wusste nicht die ganze Behördegänge und sie nimmt dich in die Hand, ja, bis zur Cedula, also bis zum Pass etc. Das passt einfach. Positiver Aspekt für Paraguay Einreise. Ja, Punkt Nummer 5, das Wetter und die Natur. Viele Auswanderer, die hier sind oder das erste Mal hier sind, die sagen, das ist eigentlich alles so gleich und also ich finde es gigantisch, also gerade die verschiedenen Wasserfälle, die wir haben hier in Paraguay, ja, und auch im Chaco oben, eine ganz andere Natur, ganz andere Tierart, wie zum Beispiel bei uns hier im Süden in Encarnación. Ich finde es toll persönlich, das Wetter bis auf den La Niña, den wir jetzt haben, aktuell ist ansonsten ein Traum. Also guckt euch den Himmel an, ja.
Also ich finde es mega, keine Streife, ja. Tolle Wolke, Naturschauspiele. Also die uns schon länger verfolgen, die bekommen ja mit dann, wenn ich dann ab und zu mal das Gewitter oder das Wetterleuchter dann film. Ich finde es mega toll. Für mich ein positiver Aspekt. Ja, Landschaft, ich mag's und ich mag auch das Wetter hier. Ein nächster positiver Aspekt von Paraguay, Punkt Nummer 6, ist das einfache Reise in den Mercosur-Staaten. Die Mercosur-Staaten sind die ganze Staaten in Südamerika. Vergleichsweise kann man das machen oder vergleichen kann man es mit Europa. Das heißt, mit meiner Cedula hier in Paraguay kann ich dann ganz einfach dann nach Argentinien einreisen. Ich kann ganz einfach nach Brasilien, Uruguay, egal wohin. Finde ich ein sehr, sehr angenehmer Aspekt. Vor allem, wenn man hier dann plant, die Base zu haben, ja, und dann irgendwann dann auf Reisen geht. Mega toll. Punkt Nummer 7, günstige Lebenshaltungskosten. War auch für uns ein Kriterium, ja, wo man einfach sagen, wir haben nicht so die Heizkosten etc., ja, oder die hohe Energiekosten, wie die in Deutschland aktuell sind. Das ist ja der Wahnsinn. Und wie gerade bei Punkt 6 erwähnt, ja, als Base, also das heißt, wir haben hier unsere Base, also die, ja, wo man halt lebe. Und ich kann halt vergleichsweise zu Deutschland mit halt ganz, ganz geringen Lebenshaltungskosten im Energiebereich, im Lebensmittelbereich natürlich nicht. Ja, da muss man immer umrechnen oder beim Benzin. Für uns Europäer günstig, wenn man Einkommen erzielt aus Europa. Allerdings, wenn man es umrechnet auf das Monatseinkommen von der Paraguayer, sind die Lebensmittel und die Benzinpreise natürlich um einiges teurer wie in Deutschland. Punkt Nummer 8, und die Papageier hinter mir schnattern die ganze Zeit. Punkt Nummer 8, Proteste gegen die Politik. Passt momentan auch zu Deutschland. Allerdings brauchen wir Deutsche tatsächlich sehr, sehr lange, bis wir mal auf die Straße gehen. Und hier ist halt wirklich permanent, ja, dass die Leute auf die Straße gehen, wenn halt irgendwas nicht passt. Und das ist eine Mentalität, wo wir uns Deutsche eigentlich noch ein bisschen abgucken könnten. Und mir gefällt es, für mich ist es ein absolut positiver Punkt, weil dann die Politik weiß, okay, bis hierhin und nicht weiter. Und es wird hier noch ein weniger oder verstärkt, sagen wir, aufs Volk gehört und wird auch dann dementsprechend eingelenkt von der Politik. Punkt Nummer 9. Ein langsames Leben. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Ich finde, also auch hier wieder, die Leute, die uns verfolgen, die wissen das ganz genau. Ja, ich war früh Unternehmer, ich war eigentlich permanent im Stress. Bin auch heute noch Unternehmer, aber ich bin nicht mehr so im Stress. Hat mehrere Punkte. Das Land, ja, auch durch die Unpünktlichkeit etc., das hole ich doch immer wieder zurück auf den Boden und die Sinne werden geschärft, sage ich mal so rum. Man besinnt sich aufs Wesentliche und man merkt, okay, das ist gar nicht so wichtig, ja. Wenn das nicht heute passiert, dann kann es von mir aus morgen passieren. Das macht ganz, ganz viel mit einem, auch im Körper. Ja, man steht nicht permanent unter Strom und für mich ein mega positiver Effekt, ja. Ich kann nachts wieder durchschlafen. Ja, das sind alles so Punkte und das langsame Leben oder so, das hat schon was. Jo, dann kommen wir zum letzten Punkt, zu meinem absoluten Favoritenpunkt. Punkt Nummer 10. Das sind eigentlich die Werte, die ich eigentlich immer mit mir getragen habe, ja, beim Motorradclub etc. Das ist Familie, Hilfsbereitschaft und Respekt. Und das sind Werte, welche ich eigentlich beobachten konnte, dass diese Werte in Deutschland immer weiter zurückgehen. Ja, fangen wir an bei der Familie. Ich halte gar nichts von der Frühsexualisierung der Kindergartenkinder etc. Das, nochmal, für mich ist das ein Kind, meine Meinung. Ja? Und ein Kind muss ein Kind sein oder darf ein Kind sein und nicht irgendwie mit irgendwas indoktriniert werden, ja, von irgendwelchen Erwachsenen. Also das ist Familie, ja. Und dann hat der Familienstandpunkt in Deutschland nicht mehr so den Stellenwert, wie das mal früher war. Also es war ein Abbau. Hier in Paraguay ist Familie alles. Es ist alles, ja. Kinder, Enkelkinder. Ein kinderfreundliches Land. Mega, mega toll. Ja, Hilfsbereitschaft, ich habe es vorhin schon mal angesprochen gehabt, wir helfen der Paraguayer, die Paraguayer helfen uns. So muss es sein, ja, so war das auch damals bei uns im Dorf, ja, in der Nachbarschaft hat man sich geholfen. Aber auch hier merkt man doch immer mehr, jeder kocht sein eigenes Süppchen
und jeder ist so in dem Tunnel drin, ja, und das ist, es ist halt hier mega toll, ja. Also ihr kommt es vor, wie man sagt immer Deutschland 1970 oder 1980 oder so. Dann haben wir den letzten Punkt von Punkt Nummer 10, ist Respekt. Respekt, ganz, ganz großes Thema. Das ist für mich nach den 2 genannten Punkten oder nach der Familie eigentlich der wichtigste Punkt. Und Respekt, ja, wie respektlos mittlerweile die Leute in Deutschland sind. Also nochmal, ich habe es nicht von allen Deutschen, aber der Trend, ja, sei es jetzt, wenn eine ältere Dame in den Zug einsteigt, dass man dann aufsteht, ja, ihr den Platz anbietet. Der Umgang mit anderen Menschen, ja, und nochmal, mir ist es egal, welche Nationalität oder so weiter, welche in Deutschland lebe, es hat was mit Respekt. Respekt ist eine Weltsprache. Und für mich muss ich sehen, auch jetzt in den letzten 3 Jahren, immer weniger Respekt in Deutschland. Und das ist für mich ein ganz, ganz gefährlicher Punkt, weil wenn Respekt nicht mehr funktioniert, dann funktioniert eigentlich gar nichts mehr. Und auch die aktuelle politische Debatte mit irgendwelchen, unter dem Schein der Demokratie oder man geht nicht mehr auf den anderen zu, man hört sein Problem nicht mehr an, ja, man steckt ihn in eine Schublade rein, ja, da wird das Wort Faschismus dann rausgeholt, ja, die Nazi, wobei, und das ist eben ein Punkt, ja, Respekt, ja, hör mir den Gegner an, mit meinen Mitmenschen etc., dann ist es ein so tolles Leben aber leider kommen auch halt hier einige Einwanderer oder möchte gern Einwanderer hierher, die zeigen überhaupt keinen Respekt gegenüber der Einheimischen und das finde ich dann wiederum auch scheiße. Also das finde ich überhaupt scheiße. Aber allgemein Respekt hier ist sehr groß und ich mag's, ja, auch mit den Motorradclubs hier ist ein ganz, ganz anderer Umgang wie in Deutschland. Das ist kein Krieg, das ist ein Miteinander, ein Zusammenstehen, ein Zusammenhelfen. Mega, mega toll. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst gerne einen Daumen nach oben. Und wenn ihr noch andere Themen habt, welche ich ausplaudern soll, nächstes Thema wird wahrscheinlich sein dann, wie die Paraguayer über die Deutsche denken, beziehungsweise nicht über die Deutsche, sondern über Deutschland momentan. Welches Weltbild das die haben, das ist sehr, sehr interessant. In den Gesprächen, wo ich jetzt gerade mit den Paraguayer, gibt es 2 Lager. Werde ich mal ein Video machen und falls euch irgendwas interessiert, schreibt es unten in die Kommentare rein. Ich freue mich drauf und wünsche euch alles, alles Gute. Bleibt gesund. Mein Arm fängt jetzt an zu zittern vor lauter Kamera hochhalte. Alles, alles Gute und bis zum nächsten Video. Bis dann. Ciao, ciao.